Ey Leute, heute spielen wir das beste Spiel auf der Welt, und zwar Sonic Boom Lyrics Ausstieg. Ich habe echt von vielen Leuten gehört, dass das Spiel das beste Spiel auf der Welt ist. Das Beste ist ja noch, ich habe für das Spiel 54,90 Franken bezahlt. Das sind ungefähr vielleicht 48 Euro. Und für das Spiel habe ich so viel Geld ausgegeben. Aber gut, schauen wir mal so das Spiel an. Und ich bin echt gespannt, was ich für Bugs oder sonst irgendwelche Müllsachen erleben wird bei dem Game. Ich bin echt gespannt. Also dann, viel Spaß mit dem Video. Let's go! Wie die Krüppe da aussieht! Wie die aussieht! Was macht bitte Knuckles dort? Was macht er? What the fuck? Was macht er dort, Mann? Ist er irgendwie noch ganz wach, hey? Was machst du, Mann? Schaut euch das an. Tolles Design. Ja, voll tolles Design, ey, wirklich, lol, was wollt ihr von mir, lol? Verzeihung, wow, ich war fast gestorben, Mann. Das Spiel ist gut programmiert worden, weil dort ist einfach eine unsichtbare Wand da, ist eine unsichtbare Wand, lol. Und da kann ich im Steine laufen. Nice! Nice! Da habe ich das Spiel gekauft, Mann. Wie da kann ich schon wieder, Mann. GG, richtig gut programmiert. Ich habe für das Spiel echt viel Geld gezahlt und bekomme so etwas ausgeliefert. Nice. Jo! Was? What the fuck passiert da? Was passiert? Okay, bestes Spiel, auf der ganzen Welt. Nice. Jo! Was passiert da? What the fuck? Okay. Okay, nice. Was will der gegen mich machen? Krass, die haben meine Fi. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Das lässt sich zerbrechen, da muss etwas versteckt sein. Okay, Chef für dich. Was ist Betrug, Betrug? Jo, hat der Sprung geschafft. Nice. Ich weiß nicht, was mir gerade besser gefällt. Vorzeitlichen oder ihre Geschütze. Mir fällt einfach nichts mehr dazu ein für das Spiel. Keine Ahnung, was soll ich da noch sagen? Willst du mich grad verarschen? Ich kann nicht mehr raus! Ja, ich kann. Beste Kameraführung! Beste Kameraführung! Fuck, egal. Die Kiste kann ich auch nicht zerbrechen. Fuck! Schon wieder? Ey, bitte. Please! Jetzt aber. Ach, das Spiel kann ich mal. Die strukturelle Integrität dieser Wand ist sehr schlecht. Weißt du, was wirklich schlecht ist? Sonic Boom Lyrics Ausstieg.